Yo Freund, Yeah. come on. So, heute mal wieder hier beim Auspacken von Pearl ein Stabmixer. Pearl. Sehr nices Teil. Für extra für ja, schauen wir mal. Natürlich mal wieder eingepackt, das geht nicht mehr. Obwohl Weihnachten schon längst vorbei ist. Habe ich natürlich weitergeschickt aufmachen. So, das ist jetzt ein Stabmixer extra für Milchshakes und Eiweisshakes. Das ist bald schon kaputtes Teil, oder? Das sieht bloß raus. Hängt das hier sehr merkwürdig an dem Kabel, ja. Schickes Plastik. Da könnte einfach nur draufgesteckt werden. Ja, es könnte draufgesteckt werden. Ja, wäre schon eben, oder? Ja, super. Der Ausschalter, das sieht auch nicht sehr toll aus. Selber zusammenbauen. Ja, hier ist das Hausmittel. Ganz frisch aufhängen. Ja. Messbecher. Mit 450 Milliliter. So. 2 Stufen. Ja, Leute, der will auch so komisch schalten. Der, keine Ahnung, so wegschmeißen bleibt. Leute, meine ganzen Videos anschauen und ja, vielen Dank. Das war der Mixer. Ciao.